Tipptopp. Für eine Waschmaschine. Ja. Wir schauen. Nein, das ist ein Packen. Das ist ein Da mo gerade fertig machen der gute Buben. Für was stiamo di bruiho? Für das Grabo. Für Scrabo, Buschon, Planiero. Ja, das ist schon für Viccio. Du schon gesehen? Nein. Du bist gesehen. schon gesehen. Du? Ja, sicher nicht. Ja. Der hat nicht so spielen mit mir, jetzt das kann nicht sein. Mal schauen. Mal schauen, haben wir hier einen Picasso. Haben wir. Ein Hilti. Ein Hilti. Ein großer oder ein kleiner? Kleiner. Ein kleiner, bravo. Ein kleiner. Für was haben wir nicht Brühe? Was ist das? Ja. Dann mal gerade schauen. Mal schauen, welcher ist der flüssiger. Er kommt, ja. 1, 2, 3, 4, 5 Sekunden. Der hat nicht wissen, was ist. Eine Rakete, ja. Das ist sicher eine Rakete. Ein Laser, hä? Ein Laser ist, ja. Okay. Für was tun wir nicht Brühe? Das ist das wichtigste Instrument, das man auf der Verbaustelle braucht, für zum Beispiel Hegen anzuzeichnen von jedem Geschoss und so weiter. Also. Also tut man Laser anstellen. Nachher tut man Ja, genau. Tipptopp, fantastisch. nachher stellt man den Laser hat man gerade im Senkel und stellt man auf 0 ein. Was du da sagen, wenn du da genau so Titel... Wenn er Piep macht, dann ist genau. Ist genau. Bravissimo. Guarda i buoblini che der Flotze rucca schizzo und der Laser gerade abstellen, sonst tut der ganze Tag piep, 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 piep. Also, guarda i buoblini, ich habe eine gute Neuigkeit. Ihr habt alle bestanden. Von jetzt weiter habt ihr alle der Walliser Power. Also, ich muss mal sagen, ihr habt das fantastisch gemacht. Wirklich, ohne, super. Habt ihr alles verstanden und alles so. Und jetzt sind wir flott übergegangen und habt ihr gerade das Diploma für Viccio. Du guarda, Buben, komm, du bist auch einer von den Besten gewesen. Und ich tue dir gerade den Stempel geben. Also, und das Diploma, mal schauen. Edo, danke vielmals. Wow, danke vielmals. Und ich tue dir gerade den Stempel und dieses Diploma geben von dem Bodini. Guarda, super Muirer. Und du bist der Letzte. Der Beste und der Beste. Und ich tue dir auch gerade den Stempel machen. Merci Tipptopp. vielmals. Guarda, Buoblini, bis nächstes Mal. Echte Jobs für echte Kerle. Walliser Power. Ulrich Imboden AG.